nehme euch mit in eine ganz gesunde Yogi-Morgenroutine. Am besten, ihr steht sehr früh auf. Wir haben jetzt kurz nach 6. 5 Uhr wäre noch besser. Dann putzt ihr euch die Zähne, kratzt euch die Zunge mit so einem Zungenschaber ab, trinkt zwischen 1 und 2 Liter Wasser. Und dann geht es schon auf in die Yogi-Klamotten und auf die Yogamatte. Am besten vorher kein Social Media checken, kein Radio an, einfach ganz in Ruhe. Wer möchte danach, nach der Bewegung gerne auch nochmal meditieren, dann zack, unter die kalte Dusche und los kann der Tag gehen. Ich will gar nicht so viel reden, wir fangen sofort an. Komm in einen für dich bequemen Sitz. Sitzbeinhöcker nochmal nach hinten schieben, die Schultern nach oben und hinten rollen. Die Hände nochmal kurz auf den Oberschenkeln ablegen, die Augen schließen. Atme tief in den Bauch ein und vollständig wieder aus. 3 tiefe Atemzüge. Und dann nimm dir gerne eine Intention für den Tag vor. Was immer dir als erstes in den Kopf kommt, nimm es an als deine Intention. Immer deine Yogastunde mit dieser Intention. Und immer deine Gedanken abschweifen. Erinnere dich daran und kehr zu deiner tiefen, bewussten Atmung zurück. Mit der nächsten Einatmung bringen wir die Hände über die Seiten nach oben. Mit der Ausatmung, rechte Hand auf den Boden, linke Hand zieht diagonal nach oben, Gesäß drückt in die Matte. Einatmen, Hände nach oben in die Mitte, ausatmen, andere Seite. Zieh dich richtig lang in der Flanke. Einatmen in die Mitte, ausatmen, wir drehen uns auf die rechte Seite. Einatmen in die Mitte, ausatmen, andere Seite. Einatmen, wir strecken uns nochmal in der Mitte richtig lang. Ausatmen, wir umarmen uns, fassen auf die Schultern, machen den Rücken rund, bis die Unterarme auf den Boden kommen. Und mit der Einatmung über die Seiten wieder nach oben kommen. Ausatmen, Hände vors Herz. Noch eine Runde. Einatmen, Arme über die Seiten heben. Ausatmen, auf die rechte Seite. Wir strecken die linke Seite richtig lang. Einatmen in die Mitte. Aus auf die linke Seite. Einatmen in die Mitte. Ausatmen, wir drehen nach rechts. Einatmen Mitte. Ausatmen links. Einatmen Mitte. Ausatmen. Wir umarmen diesmal die andere Hand oben. Machen den Rücken rund. Und heben dann über die Seiten mit der Einatmung die Arme wieder nach oben. Und aus, wir bringen die Hände vors Herz. Wir wandern direkt in den Vierfüßlerstand. Knie hüftbreit, Hände schulterbreit, Gewicht gleichmäßig verteilt, Finger gespreizt, Füße aufgestellt. Einatmen, wir mobilisieren die Wirbelsäule, wir kippen vom Becken aus, nach vorne, Herz hebt Richtung Himmel. Ausatmen, Nabel schiebt nach oben, ziehen die Schulterblätter auseinander, drücken uns von der Matte weg. Und zweimal so. Ein letztes Mal.
Nächste Einatmung, wir heben die Knie leicht an, schieben das Gesäß nach hinten, Bauch auf die Oberschenkel, ausatmen, Beine strecken, in den herabschauenden Hund. Atme hier gerne tief durch die Nase in den Bauch ein. Und durch den leicht geöffneten Mund ganz lösend wieder aus. Noch einmal. Und dann laufen wir mit kleinen Schritten nach vorne in die Vorbeuge. Einatmen, halbe Vorbeuge, Knie anbeugen, gerade Rücken. Ausatmen. Noch einmal einatmen, halbe Vorbeuge. Ausatmen, ganz. Einatmen, Knie anbeugen. Wir kommen mit den Händen über die Seite nach oben. Halten die Hände über den Kopf. Ausatmen, nochmal auf die rechte Seite. Einatmen nach oben, strecken lang. Ausatmen auf die linke Seite. Einatmen. Ausatmen, Hände hinterm Rücken verschränken. Brust hebt Richtung Decke. Ausatmen, wir kippen vom Becken in die Vorbeuge. Die Hände fallen über den Kopf, dann lassen sie hängen. Bring gerne ein bisschen Bewegung hier rein. Lass die Hände dahin fallen, wo auch immer die Schwerkraft sie haben möchten. Einatmen, die Hände schieben uns nach oben. Ausatmen, wir lockern und kreisen die Schultern. Andere Richtung. Und dann lass uns beginnen. Wir kommen an den Anfang der Matte. Die großen Fußzehen berühren sich, die Fersen gehen leicht nach außen. Das Becken ist aktiv, wir kippen nach vorne. Bauch ist aktiv, Po ist angespannt, Oberschenkel aktiviert. Wir heben über die Seiten die Hände nach oben, kippen mit der Ausatmung vom Becken aus mit geradem Rücken in die Vorbeuge. Einatmen, halbe Vorbeuge. Aus, ganz. Einatmen, rechtes Bein geht nach hinten, Knie auf den Boden, Hüfte schiebt nach vorne. Ausatmen, in den herabschauenden Hund. Einatmen, wir heben das rechte Bein nach oben. Ausatmen, rechtes Knie, rechter Oberarm über den Spitz. Einatmen nach oben. Ausatmen, rechtes Knie zur Stirn. Einatmen nach oben. Ausatmen, rechtes Knie zum linken Oberarm. Wir drehen leicht ein. Einatmen nach oben. Ausatmen nochmal zur Stirn. Und wir stellen den Fuß zwischen den Händen ab. Der hintere Fuß dreht 45 Grad ein. Vorderes Knie ist über dem Sprunggelenk. Mit der Einatmung kommen wir hoch in den Krieger 1. Ausatmen, Schultern weg von den Ohren. Wir senken tief. Nochmal einatmen hier. Ausatmen, wir drehen auf in den Krieger 2. Hintere Fuß 90 Grad zum vorderen Fuß. Rechte Hand zieht nach vorne, linke zurück. Bauch ist angespannt, Hüfte öffnet zur langen Seite der Matte. Schultern nochmal bewusst weg von den Ohren. Einatmen, rechte Hand, dreht nach oben, zieht nach vorne. Ausatmen, wir kommen in den umgedrehten Krieger. Die linke Hand hinterm Rücken gerne auf den vorderen Oberschenkel ablegen, Blick in die Hand. Einatmen, Krieger 2. Ausatmen, wir verschränken die Hände hinterm Rücken, drehen den Fuß 45 Grad ein. Herz hebt Richtung Decke. Ausatmen, wir beugen nach vorne. Wie in den friedlichen Krieger. Einatmen, Arme ziehen uns wieder nach oben. Wir drehen nach vorne in den Krieger 1. Ausatmen, Hände wieder auf den Boden bringen. Wir bringen das linke Knie auf den Boden, schieben das rechte Gesäß nach hinten, vorderes Bein gestreckt, Fußzehen ziehen Richtung Körper. Wir beugen über das ausgestreckte Bein. Einatmen, wir schieben die Hüfte nach vorne, richten uns auf. Ausatmen, Gesäß zurück. Einatmen nach vorne, hinteres Bein heben. Ausatmen, wir kommen in den dreibeinigen Hund. Einatmen, dreibeiniger Stütz. Ausatmen,
nach unten in die Bauchlage. Einatmen, Schultern zurück in die Cobra. Ausatmen, in den herabschauenden Hund. Einatmen, rechtes Bein heben. Den rechten Fuß wieder nach vorne, Knie auf den Boden, Hüfte schiebt nach vorne. Ausatmen in die Vorbeuge. Einatmen, gerader Rücken nach oben, wir nehmen die Arme mit. Ausatmen, Hände vors Herz. Einatmen, Hände über den Kopf. Ausatmen, wir kippen gerade Rücken in die Vorbeuge. Einatmen, halbe Vorbeuge. Ausatmen, ganz. Einatmen, linker Fuß zurück. Ausatmen, herabschauender Hund. Einatmen, linkes Bein hebt nach oben. Ausatmen, linkes Knie zum linken Oberarm. Einatmen, Bein nach oben. Ausatmen, linkes Knie zur Stirn. Einatmen, dreibeiniger Hund. Ausatmen, linkes Knie zum rechten Oberarm. Einatmen, dreibeiniger Hund. Ausatmen, linkes Knie zur Stirn. Wir stellen den Fuß zwischen den Händen ab. Drehen den hinteren Fuß 45 Grad ein. Linkes Knie über dem Sprunggelenk ausgerichtet. Jetzt einatmen, kommen wir in den Flieger 1. Ausatmen, Schultern weg von den Ohren. Wir sinken tief. Einatmen hier. Ausatmen, wir drehen auf in unseren Flieger 2. Einatmen hier, Bauch fest. Ausatmen, Schultern nicht mehr weg von den Ohren. Einatmen, linke Hand, zieht nach vorne. Ausatmen, umgedrehter Flieger. Einatmen hier. Ausatmen. Wir drehen den hinteren Fuß 45 Grad. Verschränken die Hände hinterm Rücken. Atmen ein, Brust hebt Richtung Himmel. Ausatmen. In den friedlichen Flieger die Arme mit über den Kopf nehmen. Einatmen, Hände ziehen uns wieder nach oben. Ausatmen, Hände links und rechts abstellen, hinteren Fuß eindrehen. Wir kommen direkt in den dreibeinigen Hund. Einatmen, dreibeiniger Stütz. Ausatmen, nach unten in die Bauchlage. Achtung, wir winkeln jetzt die Füße an. Greifen unsere Sprunggelenke. Der Blick geht nach unten. Nächste Einatmen drücken wir die Füße in die Hände, heben die Brust nach oben. Atmen hier tief in den Bauch weiter ein und aus. In unserem Bogen. Nächste Einatmung nochmal richtig hoch. Ausatmen, gerne lösen. Stellen die Füße wieder in die Mitte. Nächste Einatmung drücken wir uns zurück in den Stütz. Ausatmen, in den herabschauenden Hund. Einatmen, linkes Bein heben. Ausatmen, linker Fuß nach vorne. Rechtes Knie auf den Boden. Schieben die Hüfte nochmal richtig schön nach vorne, wenn wir uns aufrichten. Atmen aus, schieben das Gesäß zurück. Strecken jetzt das linke Bein vor uns aus, linke Fußspitzen. Ziehen Richtung Körper, linkes Gesäß nach hinten, rechtes tendenziell ein Stück nach vorne. Wir gehen hier in die Vorbeuge. Schieben nochmal mit der Einatmung nach vorne, mit der Ausatmung zurück. Wir atmen ein, schieben nach vorne, ausatmen, Vorbeuge. Große Fußzehbeine berühren sich wieder, Fersen leicht nach außen. Einatmen, Vorderrücken, oben, Hände mitnehmen. Ausatmen, Hände vors Herz. Schließ die Augen, lass die Daumen dein Brustbein berühren. Lass die Schultern nochmal weg von den Ohren sinken. Und atme noch 3-mal tief in Bauch und Brust ein. Und lösen durch den leicht geöffneten Mund wieder aus.
die Hände sinken, Handflächen zeigen nach vorne. Schau leicht auf den Boden. Öffne mit einem Blinzeln deine Augen wieder. Schenk dir ein Lächeln. Nimm es mit in den Tag. Ich hoffe, du bist ein bisschen energiegeladen. Wie gesagt, mach gerne jetzt noch eine Runde Sport, wenn du möchtest. Oder ab unter die kalte Dusche. Und dann auf in den Tag. Wir sehen uns. Bleib gesund. Bis dann. Ciao.